Ich habe heute einen ungewöhnlichen Gast zu Besuch. Einen Gast, von dem man sich kein Bildnis machen soll. Herrgott, Sie produzieren seit 2000 Jahren Schlagzeilen. Dennoch gelten Sie als medienscheu, als verborgener Metaphysiker, als zurückgezogene Entität. Trotzdem sind Sie meinem Ruf gefolgt und zu mir nach Berlin in ein Vis-à-vis gekommen. Ich muss gestehen, ich habe Sie mir anders vorgestellt. Ja, ich habe natürlich Menschen nach meinem Ebenbild gestaltet. Und das ist natürlich nicht immer gleich gut gelungen. Ich bin protestantischer Agnostiker, Sozialdemokrat, Citoyen. Ja, Sie sind mir beispielsweise gar nicht gelungen. Kommen wir auf die Probleme der Schweiz zu sprechen. Minarett-Initiative, Atheistenplakate. Versuchen wir für einmal den Populistenführer aus Helliberg beiseite zu lassen. Ah, Sie meinen den Blocher? Den habe ich geschaffen, um Sie zu ärgern. Das ist mir gar nicht so schlecht gelungen, finde ich. Also gut, Eigenlob stinkt, aber... Blocher hält sich ja bedeckt, was die Minarett-Initiative angeht. Aber aus seiner Partei kommt dieses fürchterliche Plakat mit Minarett, Burka und Schweizer Kreuz. Ja, aber wo liegt denn das Problem? Natürlich ist das Plakat so etwas von saudumm. Aber als ich die Dummen erschaffen habe, habe ich natürlich gewusst, dass es Lampen geben kann. Im Übrigen, was wären denn Sie ohne die Dummen? Schon mal überlegt? Dann haben Sie auch das Atheistenplakat zeichnen und eigenartigerweise nur in Zug verbieten lassen. Ja, gerade in diesem Zug gibt es ja auch so saudumme Leute. Und ich stehe einfach grausam auf die Zuckerkirschtorte. Herrgott, ich würde Sie gerne einmal zusammen mit meinem Freund und Ex-Bundeskanzler Gerhard Schröder zum Znacht einladen. Nein, ich will nicht so einen Schwab dabei haben. Ich nerv mich schon genug am Stellvertreter von mir in Romune. Darf ich Sie bitten, Schriftdeutsch zu sprechen, wie Sie dir bei 3 satt? Hey, nicht frech werden, sonst lasse ich dann mal ein Erdbeben auf Ihr Berlin runterkommen. Kann ich nämlich gut. Oder einen Blitz. Zack. Wieso reden Sie mit mir überhaupt Schriftdeutsch? Ich bin Schweizer. Ich habe ja immer gedacht, dass ihr Schweizer seid. Aber ich bin natürlich davon ausgegangen, dass Gott nicht ein Zürcher, sondern ein Bieler ist. Das hat doch gar nichts miteinander zu tun. Ich bin ja auch Schweizer und mein Sohn war ja Palästinenser. Also nicht bei der Hamas, aber von dort unten. Ich habe Sie in Verdacht, dass Sie ein Schwindler sind. Und damit beende ich dieses Gespräch. Guten Abend.